Lieber David, ich wünsche dir, dass du in den nächsten 30 Jahren im Kopf so jung bleibst, wie du heute bist, und dass du dich von den lästigen Kleinkriegen des Lebens nicht klein kriegen lässt. Hallo lieber David, 30 Jahre sind es wert, dass man dich besonders ehrt. Darum wollen wir dir heute sagen, es ist schön, dass wir dich haben. Bussi! Bussi!